Willkommen bei Birrenweich Talk, Folge 3. Zum zweiten Mal. Wir haben vorher schon aufgenommen. Ich habe vergessen, das Mikrofon einschalten. Adesso iniziamo. Quale squadra tifi? Welche Mannschaft bist du Fan in Italien? Ich bin Fan von Inter Mailand. Warum? Einfach so, seit ich klein bin, habe ich immer Inter Mailand, hat's mir gefällt. Und dann, wenn ich bin hier in der Schweiz gehe, 1969, hat mir ein bisschen gefällt der Bayern München. Mit meinen Brüdern war auch Fans von Bayern. Aber sonst Inter. Ma guardi tutte le partite? Jede Alle Match, auch afrikanische Match, ich schaue auch. Minchia. Warum ich bin so interessiert auf Fußball. Ich habe bis 40 auch noch geschootet, habe noch gespielt bis 40 Jahre. Dritte Liga, vierte Liga. Eben, ich bin Juve-Fan, er Inter, aber tu non c'hai problemi con la Juve, Juventus? Nein. Ich bin auch mit den Juve-Fans bin ich in Mailand go Match schauen, ohne Problem. Eben, Ja. normalerweise ist das nicht überall so. Nein. Eben, schreibe in die Kommentare Juve oder Inter. Dankeschön. Okay, seconda domanda, zweite Frage. Wie lange bist du in der Schweiz? Quanto tempo sei in Svizzera? Ich bin 56 Jahre, im November bin ich 56 Jahre da. E quanti anni avevi quando sei venuto? 14, 14,5, so etwas. Ah, okay. Ja. Und eben dann haben sie gefragt, warum keine Deutsch, aber nach 65, 56 Jahren, oder? Völlig recht. Warum? Ich habe nicht so viele Kollegen in der Aber schon. Schweiz gehabt, Junge, wo bin ich Junge gsi, bin fast immer mit Italienern gsi und ich habe das alles selber gelernt, das Schweizerdeutsch. Und das ist schon gut, was ich rede und was ich verstehe. Alle Leute sagen mir, nein, ist schon gut so. Eben, ihr versteht alles, oder? Aber mein Vater auch, er ist auch mega lang da und er kann auch nicht perfekt Deutsch. Das ist halt so, das gehört zu den Italienern. Ok, la prossima domanda. Pizza o pasta? Ich habe mehr Pasta gern. Ja? Mehr Pasta, ja. Ok. Warum? Quale pasta? Alles verschiedene Teigwaren, ist mir alles egal. Egal, Bolognese. Was ich mit alles. Guter Soße mache, dann esse ich lieber das gern. Pizza zwischenin einmal in der Woche oder jede 2 Wochen so etwas ein. Aber sonst Teigwaren, früher mit der Mutter, aber jeden Tag. Manchmal Minestrone, manchmal Teigwaren, alles gemacht. Ja, Ist in gut. Italien es ist immer Pasta. Sempre. Würdest du wieder in Italien wohnen? Abiteresti di nuovo in Italia? Jetzt nicht mehr. Warum? Ich bin da gewöhnt, 56 Jahre bin da. Und ich habe schon gesagt, beim Schwester und Bruder, meine Nichte auch. Wenn ich sterbe, da. In In Basel, Schweizer? im Friedorf Basel. Basel, Basel, okay. Friedorf Basel bringen. Muss ich nicht so viel Geld rausgeben bis in Sizilien unten. Nein. Ja, nachher immer besuchen auf Nein, Sizilien. eben. Wegen Mutter, ich kann auch nicht mehr unten in Sizilien. Aber ich habe unten gebracht meine Mutter. Sie hat wollte unten und ich habe das gemacht. Ah, lei era qua? Ja. Ah, okay. Sie ist da gestorben und ich habe unten gebracht, ja. Ah, okay. Ja, ist gut. Nein, bei meinem Vater in Sizilien getroffen. Ist Ah, okay. Ja. gut. Ich habe Freude gemacht, so ist gut. Eben, er bleibt da, er geht nicht weg. Nein, ich bleibe da. L'Italia, schafft es Italien an die WM? Ce la fa l'Italia andare al Mondiale finalmente? Che è rotto. Ich glaube, die Jahr schon. Però già è schon schlecht jetzt, 6 punti di distacco. Nein, aber Norwegen. Zweite kann gut Playoff. machen. Zweite kann gut machen und dann mit den Playoffs. Oder wenn die nächste Match gegen Norwegen wir schlagen, dann sind wir gleich Punkte. Aber letztes Mal 3-0 per la Norvegia. Ja, und wenn wir 3-0 auch gewonnen in Italien, dann ist etwas Speriamo, anderes. ja. Dann sind wir fast gleich wieder. Gattuso ti piace come allenatore? Gattuso Normalerweise ist gut. mit seiner Aggressivität, seiner Grinta muss er richtig gut laufen, Muss der einfach Italiener. bam, Gerade er grad muss auf den Schiaffi. Kopf schlagen und sagen, hey, hallo, da wird er nicht gratis, da sind die bezahlt und dem müssen den Kopf dem alles geben. Genau. Ja, so ist es. Uè! Piatto preferito, Lieblingsessen. Was ist dein Lieblingsessen? Meine Lieblingsessen, das ist Carbonara oder Bolognese. Das ist auch sehr gern, ja. Okay. No, Filetto. Ja, Filetto, Fleisch. Ich dachte, wegen Teigwaren sind die zwei. Aber Fleisch. Weil jetzt machen wir gerade Hummer. Schau, zeig mal schnell. Schau mal. Perché adesso facciamo l'astice, schau mal. Wir machen da gerade Hummer. Wir machen da Kochshow. Immer wieder. Und eben, ich hab gedacht, er hat lieber wärst lieber ein bisschen Bolognese oder Carbonara. Ist auch gut, ja. Und Fleisch habe ich gut, Kalbsfilet, Rinderfilet, Kalbsfilet, das ist gut. Oder Einfach. Kalbskotelett auch, das mache ich gut mit den Pilzen, bisschen Wein, bisschen Knoblauch und dann braten oder im Backofen rein, sehr gut. Okay. Nächste Frage. Hast du Kinder? C'hai bambini? Ich weiß es natürlich. Nein, aber- ich bin nie geheiratet gewesen. Ich habe keine Kinder, ich habe keine Frau, ich bin ledig. Und da, für eine Kein Seite- Stress? Nein, für eine Seite finde ich gut, wenn Kollegen am 10, 10:30 am Abend telefonieren, 10 Minuten duschen und bin ich schon draußen. Und dann kann ich wieder am Morgen um 3, 4 heimgehen und dann nicht die Frau mit der Base warten neben der Tür, weißt du? Bumm. Aber er ist So mega lacht, gut, weil meine Tochter hat ihn am liebsten von allen. Sie fragt immer, wo ist der Pietro, wo ist der Pietro? Ja, Er ist mega gut mit Alia, ja, ist ein großer Fan von mir. Ja. Nur mit mir geht gut aus. Immer. Mit anderen Kollegen von Mirko hat er nicht so. Aber mit mir Kind. In Ausländern, macht er alles. Alles. Alles, Spaß, Lachen, Spielen, alles mache ich mit seiner Tochter. Jetzt Nur jemand das. hat eine gute Frage gestellt. Was kannst du den Jungen mitgeben mit deinen Lebensweisheiten? Cosa puoi dire ai giovani che tu c'hai già un po' di esperienza di vita? Cosa devono fare? Cosa possono per la vita? Heute ist es schwer mit den Jungen von heute, schon ein bisschen schwer. Warum? Die haben ja ganz anders leben. Und wenn du nicht vom Kleinen nimmst du gerade mit auf die Ohren, wenn die 10, 14 sind, dann hören die nicht mehr. Und dann kannst du nicht mehr sagen. Ich würde sagen, Respekt auf die Familie zuerst. Zweite, wenn du rausgehst, schaust du immer geradeaus und dann nicht links und dann rechts. Du musst immer deine Sachen machen und du lebst 100 Jahre, wenn du deine Sachen machst. Das hat mir immer meine Mutter gesagt, weißt du? Wegen dem, wenn ich rausgehe, ich habe nie ein Problem. Mit jeder Rasse. Haben ja mir alle gern. Ja, ich habe noch nie gesehen, ich bin Nein. viel mit ihm unterwegs. Warum Nie. bin ich so einfach mit jeder Leute? Gelbe, rote, grüne, violette sind für mich alle gleich. Doch. Ja, heutzutage haben sie ja viele verschiedene Haarfarben. Genau. Und darum, jetzt kommen wir gerade zu dem Punkt. Cosa c'è, la cosa tu, c'è uomo, donna e poi c'è anche adesso in mezzo qualcosa. Meinung zum dritten Geschlecht. Cosa dici? Perché c'è uomo, donna e poi adesso ci sono anche quelli che dicono che non esiste uomo e donna, c'è anche un coso in mezzo. Una. Che c'è in mezzo? Cosa è il tuo pensiero per questo? Per te c'è solo uomo e donna o c'è anche? Ma no, per me anche che ci stanno. Ah, devi dire tedesco così. Ja, von mir, auch wenn etwas anderes gibt, wo Männer, wo homosexuell sind zum Beispiel. Ja, das ist kein Problem. Beat ist auch. Ich ha mit Ich diesen habe auch kein Leuten, Problem. Ich habe nie ein Problem gehabt. Und ich kenne auch genug auch in Basel. Ich habe No, ma quelli che dicono che non sono né donna né uomo, che non binari. Non binario, loro dicono che non sono né donna né uomo. Nein, Gibt's das? Oder noch nein, nicht? ich denke nicht. Das gibt's ja Eben, nicht. Gibt's Männer und gibt's Frauen normalerweise, oder? Genau. Das ist ja so. Aber ohne diskriminieren die Leute. Die Nein, dürfen so leben. ohne Diskrimination. Die Warum? dürfen so leben, aber es Alle ist nur Leute seine Meinung, kennen mir ob sie gut, für ihn ja. das gibt oder nicht. Genau. Adesso bist du Single? C'è Ja, una ja. ragazza? Ja, Nein, oder nein, ich bin Single. Ich Eben, bin wenn ihr einen Single. Mann sucht, könnt ihr. Der Pietro ist Ich bin verfügbar. Single. Da. Ja. Also, Meinung zu Schaffhausen. Ti piace Schaffhausen? Com'è Schaffhausen? Sehr schön. Ich bin jetzt etwa schon 10, 15 Mal gekommen. Es ist sehr schön, Schaffhausen. Nächstes Mal gehen wir noch einen Rheinfall. Andiamo a vedere le cascate. Letzte Frage. Ah no, è finito. Das ist ja schon gewesen. Sei Dank. Ja. Letzte Frage. Also, ich begrüße euch alle. Hoffentlich hat dir gefällt, was ich habe für Antwort gegeben. Tschüss alle zusammen von Pietro. Ciao. Also, bringt ihr heim. Folgt uns, Glocke aktivieren, dass ihr jedes Mal Benachrichtigung bekommt. Und schreibt bitte in die Kommentare rein, wer ich als nächstes soll holen für Birrenweich Talk. Bringen heim. Dankeschön, schönen Abend.